Jetzt haben wir ja. Wie lange haben wir Zeit zum Verstecken, bis du anfängst, Jussi? Ja, gell? Wir können einfach ganz, ja, sagt einfach, wenn ihr fertig seid, wenn ihr einen guten Platz gefunden habt. Also easy. Ich würde so sagen, am 1 kannst du anfangen. Dann habe ich jeden Spot angeschaut. So. Jussi geht jetzt sicher einfach in meinen Stream. Nein! Der macht er nicht, Alter, macht er nicht, ey. Nie! Nein. Schreibt man da überhaupt im Chat? Ich bin einfach gestorben, wegen dem Fall. Ey, Alter. Nee, ja, was ist passiert? Nicht, Ich Bro. bin einfach Du, fang an. abgesprungen, gell? Du, sie fang an. Also fang an. Ist das deine Anstalt? Ja, Bro, ey, es ist nicht so hoch gewesen, gell? Also. Bei Warzone hätte ich es überlebt. Also ich glaube, nachher suche ich den Nevio. Ja, ich bin ganz gut versteckt im Fall. Du findest mich nie. Ja, ich glaube so schon, dass ich dich nicht finden werde. Was? Ich hab da. Ah, und da, Alter, ich hab schon gedacht, hey, ich kann da was aktivieren, statt einfach Sprengladung platzieren. Ey! Ist das dein Ernst, Bro? Alter. Ah, fuck, Bro. Ist das dein Ernst, Alter? Was? Ey, Alter. wieso spielen die Suchen und Zerstören, Mann? Damit man ein Leben hat? Wieso bin ich hier nicht mehr wieder zurückgekommen? Checkst? Alter. Alter, wieso spielen wir Suchen und Zerstören, Mann? Wir haben es doch gerade erklärt. Gut, perfekt für Rames, mich. du hast gewonnen. Perfekt. Ich hab dich nicht können finden. Die Versteck ist so gut gewesen. Ja, Bro, mich hast du auch nicht gefunden. Komm, mach Versteck. grad nochmal, mach grad nochmal. Machen wir, ich Willst du gerade nochmal Ja. suchen? Ja, Mann. Und dort siehst du. Sabrina. Mach Versteck. Wenn du willst, Montag, Dienstag. Ja, wir schauen. Was, wie alt sind wir? Das hat nicht mit dem Alter von uns zu tun, Sabrina. Kann ich kommen? Ja, von mir aus kannst du kommen. Oh, ich glaube, ich weiß, von wo der Nebel runtergefallen ist. Nein, weißt nicht. Keine Munitionskiste. Ich auch. Hey Jungs, wenn wir Ja, keine, da ist die Leha. wenn wir keine Zeitlimite setzen. Oha, Ja. Alter. Wieso? Dann mache Ja, ich euch auch einfach. Zeitlimite für Dings. Ja, kannst. Also 5 Zu Minuten ab verstecken. jetzt ist gut. Oh mein 5 Gott, ich bin Minuten fast ab jetzt. gestorben, Alter. 5 Nee. Minuten ab jetzt? Ja. Okay, ja, das ist schon viel. Ja, wie wollen wir es denn machen? Nachher mache ich 6. Aber du. Wieso bist du nicht gestorben? Genau so bin ich gelandet. Die Jungs, dann mache ich nachher 6 Minuten hier. Und dann hat man 1 Minute Zeit zum Verstecken. Ja, komm. Und dann 5 Minuten zum Suchen. Genau. Alter, ich Wenn man bin keinen findet, muss man planlos. nochmal. Machen wir nochmal. Aber machen wir jede Runde, machen wir jede Nein, Runde. machen wir jede. Ja, Also das sowieso, was ist scheiße? Ich finde keinen, schon. Alter, was ist denn da Ja, los, Mann? Jetzt, wo wenn du wir nicht- Zeitlimit gesetzt Bro, chill, du hast hast. noch 4 Minuten 20. Oh. Wichser. Und meldet euch, wenn ihr euch gefunden habt. Du weißt, dass man schon mal fein raus ist. Ja, er killt dich ja, Ja. dann. Okay. Er dich, nicht du ihn. Kein einziger gefunden, Alter. Wo haben die auf jeden Fall Versteck gefunden? Oh, Alter! Aber Geld ist gut, Bro. Ja, riesig gut. Ja, schau mein Bro, schau mein Bro, wo er ist, Mann. Ah, jetzt siehst du, wo sie sind, hä? Oh, nur noch der Name. Ja, einfach, was der sich versteckt. Ja. Ist so ein krasser Versteck, Alter. Nein, Bro, es ist schon nicht so krass, ich sag dir ehrlich. Es ist so etwas, an da haben wir jetzt alle nicht gedacht. Ja. Weißt du, es ist so etwas, eigentlich denkst du beim Verstecken schon recht an da. Vor allem, Alter, Vor allem, wenn man bessere virtuell Tipps, Alter. Also, darf ich einen Tipp geben? Ja, gerne, Alter. Ah. Ausgesetzt in der Wildnis. Jetzt müssen wir selber überlegen, ob das gut ist oder nicht. Wie lange hat er noch? Er hat noch 1 Minute 43. Wo bin ich denn schon überall gewesen, Alter? Ich hab keine Ahnung. Du bist einfach ohne Plan Da am brauchst du Rumrennen. riesen Ausdauer, weißt Ausgesetzt in der Wildnis, Alter. Der hat schon dir über den Tipp. Warte schnell, warte, ey, Jungs, wartet, wartet, der hat noch 28 Sekunden. Ey, Juicy, gib doch Mühe, Mann. Alter, weh, der Typ ist für mich gewesen, Alter. Aber ich habe keine Zeit zum langsam schauen. 3, 2, Nee. 1, vorbei. Schieß mal einmal. Nee! Nee! Zu wild, der Boy, Alter, zu wild. Bullshit, Alter. Bullshit.